Diese Art Mädchen sind wir nicht. Ich mag jede Art von Mädchen. Wenn man als Soldat endlich Urlaub hat, sucht man in der Stadt nach Spaß und Freude. Nach manch kühner Tat für das Militär sehn ich mich sehr nach Spaß und Freude. Herr mit den süßen Schönen und keine Fragen, sie sollen mich verwöhnen und in Freiheit. Drei Tage lang zersöhnen, mit all den Plagen, endlich Freizeit. Als ein Held im Feld lebt man ungesund, nicht, dass ich's bereu, doch ich leb jetzt neu und zwar mit Spaß und Freude. Jahrelang im Krieg, jahrelang im Krieg. Als Kanonenfutter liegt man vor der Burg im Graben, sechs Wochen Langstor oder sieben Tag und Nacht, wo man im Schlamm versinkt und es nach Leichen stinkt. Wer besser zahlt, für den mag man die Schlacht. Welch ein Glück, dass sie uns nach Paris beordert haben, weint fort von Schlamm und Untergang von Tod und Kriegsgestein. Der Krieg hat mich verloren, eins hab ich mir geschworen, Dienst im Feld ist für mich vorbei. Schätzchen rundheraus, an mir hast du mehr, ich war auch im Heer besser als alle, bisher Grenadier, jetzt der Hauptmann hier, wett ich, dass ich dir auch gut gefalle. Blutschweiß und Ehre hab ich gegeben, doch ich erkläre, jetzt will ich leben, sei mir heut nur treu und hab ohne Scheu mit mir viel Spaß und Freude. Zigeuner sind die Pest und sie werden von Tag zu Tag gefährlicher. Hauptmann, Gott sei Dank, sind sie jetzt dabei, die Zigeunerei, die Zigeunerei macht ständig Beute. Auf uns blickt Paris und hofft auf uns im Blick. Eines ist gewiss, wir sind im Krieg, zum Schluss mit Spaß und Freude. Herzung, herbei! Jetzt bekommt die Feier Glanz, kommt, genießt es voll und ganz. Herzung, herbei! Messer geht's nicht, denn sie kann's, leicht getanzte Eleganz, Tanzler Esmeralda!